Fühlst du dich oft energielos, fehlt dir der Fokus, der richtige Antrieb oder hast du vielleicht sogar eine schwache Libido? Dein Testosteronspiegel könnte der Schlüssel sein. In diesem Video zeige ich dir, was du tun und was du lassen musst, um dein Testosteron natürlich auf Top-Level zu bringen. Ganz ohne die teuren Pillen von Big Pharma und ohne die Nährstofffallen von Big Food. Ich lebe, was ich predige. 100% natürlich, auch mit 45 und einem spitzen Testosteronwert. Dazu aber gleich mehr. Bleib dran, denn diese Strategien, die dir so nicht jeder erzählt, können deine Lebensqualität fundamental verändern. Ich bin Arthur von Life Algorithm. Hier auf diesem Kanal helfe ich dir, die oft komplexen Algorithmen für deine Gesundheit zu entschlüsseln und für dich nutzbar zu machen. Ich habe gerade schon angedeutet, dass ich selbst mit 45 einen spitzen Testosteronwert vorweisen kann. Und jetzt zeige ich dir die Fakten dazu, ganz transparent. Mein aktueller Testosteronwert liegt bei 7,36 Nanogramm pro Milliliter, wie du im Scan meiner Blutwerte sehen kannst. Um das einzuordnen, das ist für mein Alter ein absoluter Topwert und locker 20-40% über dem Durchschnitt. 100% natürlich. Und das ist noch nicht alles. Mit 45 habe ich einen Körperfettanteil von unter 12% und ja, das Sixpack, das du hier siehst, ist echt und kein Photoshop-Trick. Ich nehme keinerlei Supplemente, keine Pillen, keine Pulver. Mein Erfolg basiert einzig und allein auf optimierter natürlicher Ernährung und richtigem und zeiteffizienten Sport. Viele fragen mich, Arthur, was ist dein Geheimnis? Und mein Ex-Schwager sagt immer, dass ich in den Zaubertrank gefallen wäre als kleines Kind. Mein Geheimnis ist eigentlich keines, sondern es basiert auf den 3 fundamentalen Grundsäulen der Gesundheit, die jeder von uns beeinflussen kann. Ernährung, Bewegung und Schlaf. Um dir zu zeigen, dass das nicht nur meine persönliche Erfahrung ist, sondern breit gestütztes Wissen von Experten widerspiegelt, habe ich mir die Mühe gemacht und 15 der erfolgreichsten und meistgesehenen YouTube-Videos von anerkannten Fachleuten zum Thema Testosteronoptimierung analysiert und die Kernaussagen zusammengefasst. Das Ergebnis dieser Auswertung ist absolut eindeutig und bestätigt meine Philosophie. An erster Stelle steht die Ernährung mit einem Anteil von 30%. Darauf folgt der Schlaf mit 12%. Knapp dahinter liegen Training und Bewegung mit 11%. Ebenfalls 11% entfallen auf das Thema Supplemente. Und hier geht es oft darum, welche nicht nötig sind oder sogar schaden können. Unser allgemeiner Lebensstil macht ebenfalls 11% aus. Die Vermeidung von Schadstoffen und Toxinen spielt mit 8% eine wichtige Rolle. Das Stressmanagement trägt mit 6% bei. Medizinische Aspekte wie bestimmte Vorerkrankungen oder Medikationen kommen auf 5%. Mentale Aspekte und die richtige Einstellung machen 4% aus. Und schließlich hormonelle Interaktionen mit 2%. Das Entscheidende für dich: Kategorien, die wir direkt beeinflussen können, also Ernährung, Schlaf, Training und Bewegung, die Entscheidung für oder gegen Supplemente, unser allgemeiner Lebensstil, die Vermeidung von Schadstoffen und unser Stressmanagement machen zusammen 79% des gesamten Themas aus. Es sind also nicht primär die guten Gene oder ein Zaubertrank, sondern unser tägliches Verhalten, das den Unterschied macht. Wie ich immer sage, Gesundheit ist eine bewusste Entscheidung. Jetzt sagst du vielleicht, und diese Kritik kam auch schon bei meiner Analyse zum Thema Prostata auf in dem Video, dass so eine Auswertung von YouTube-Videos unwissenschaftlich und unlogisch sei. Aber ich sehe das fundamental anders, und zwar aus guten Gründen. Erstens, in den von mir analysierten Videos sprechen keine 13-jährigen Influencer, sondern anerkannte Doktoren, Forscher, Professoren, Profisportler, Fachexperten, die ihre jahrelange Praxiserfahrung und ihr tiefes Fachwissen teilen. Zweitens, ich persönlich vertraue bei solch spezifischen Gesundheitsthemen oft mehr auf die fundierten Erklärungen dieser Fachleute, die sich intensiv mit der Materie beschäftigen, als auf einen Allgemeinmediziner, der, bei allem Respekt, meist nicht so tief in jeder einzelnen Spezialmaterie steckt. Drittens, man kann natürlich auch weiterhin blind den Expertenempfehlungen folgen, beispielsweise der Deutschen Gesellschaft für Ernährung, DGE, und sich Vollkornprodukte und Fruchtsäfte in rauen Mengen reinschrauben, wie es deren Ernährungspyramide empfiehlt. Ob das aber der Weisheit letzter Schluss ist für eine optimale Hormonbalance und Gesundheit, wage ich stark zu bezweifeln. Und seien wir ehrlich, Big Food und Big Pharma werden uns sicher nicht die ultimativen, kostenlosen und natürlichen Lösungen für unsere Gesundheit liefern. Auch die konventionelle Schulmedizin, oft durch Studien von genau diesen Industrien beeinflusst, hat hier ihre Grenzen, wenn es um präventive, natürliche Optimierung geht. Mein eigenes Beispiel, meine Werte, mein Körpergefühl, all das zeigt doch, dass mein Ansatz, der auf der Analyse von Expertenwissen und eigener Erfahrung beruht, funktioniert. Natürlich ohne die Pillenlügen und teuren Versprechungen der Industrie. Und genau dieses Wissen, wie du dein Testosteron auf Basis dieser Prinzipien optimieren kannst, möchte ich heute mit dir teilen. Denn ein gesunder Testosteronspiegel ist weit mehr als nur Muskeln und Libido. Er ist der Motor für deine Energie, deine Stimmung, deinen mentalen Fokus, deinen Antrieb und deine allgemeine Widerstandsfähigkeit.
Jetzt fragst du dich vielleicht, was habe ich davon? Mehr Lebensqualität, mehr Vitalität, mehr Du. In diesem Video nehmen wir uns daher 4 entscheidende Kernbereiche vor, die auf diesen Grundsäulen und den Erkenntnissen der Analysen aufbauen. Eins: Das oft unterschätzte Fundament. Dein Schlaf und dein Umgang mit Stress. 2: Powerfood statt Pillenhype. Wie deine Ernährung zur Testosteronfabrik wird. 3: Bewegung, die wirklich wirkt. Das richtige Training für hormonelle Balance. 4: Und ganz wichtig, wie du die heimtückischen Testosteronräuber im Alltag clever erkennst und eliminierst. Wenn du tiefer in die einzelnen dieser Themen einsteigen möchtest, habe ich bereits einige Videos, die dir weiterhelfen können. Schau dir zum Beispiel mein Video zum Thema Sixpack-Ernährung an oder das Video zum Thema Kohlenhydrate. So geht's wirklich einfach. Fangen wir mit dem an, was die meisten Männer zwar wissen, aber im stressigen Alltag oft vernachlässigen: Schlaf und Stressmanagement. Das sind nicht einfach nur nette Extras, sondern die absoluten Masterregulatoren für deine gesamte hormonelle Landschaft, insbesondere für Testosteron. Warum ist Schlaf so entscheidend? Ganz einfach. Der Großteil deines täglichen Testosterons wird produziert, während du schläfst, besonders in den Tiefschlafphasen. Wenig oder schlechter Schlaf ist also ein direkter Schlag gegen deinen Testosteronspiegel. Eine bekannte Studie der University of Chicago hat das eindrücklich gezeigt. Schon eine Woche mit nur 5 Stunden Schlaf pro Nacht senkte den Testosteronspiegel junger, gesunder Männer um 10 bis 15%. Das entspricht einem Testosteronverlust, als wären sie 10 bis 15 Jahre älter. Und klar ist, chronischer Schlafmangel über längere Zeit schadet noch deutlich mehr. Links zu allen im Video genannten Studien findest du unten in der Videobeschreibung. Die wichtigsten Do's für optimalen, testosteronfördernden Schlaf sind eigentlich ganz einfach. Und für alle Details und die genaue Umsetzung schaust du dir am besten mein Video Schlaf dich fit an. Den Link findest du hier oben. Hier ist die Essenz des Videos. 1: Sorge für 7 bis 9 Stunden Qualitätsschlaf pro Nacht. Das ist nicht verhandelbar. 2: Etabliere einen festen Schlaf-Wach-Rhythmus, auch am Wochenende, für deine innere Uhr. 3: Optimiere deine Schlafumgebung. Sie sollte absolut dunkel, kühl, 16 bis 19 Grad und leise sein. 4: Entwickle eine entspannende Abendroutine. Wichtig sind hier der Bildschirmdetox, mindestens 1 Stunde vor dem Schlafen und der Verzicht auf schwere Mahlzeiten, Koffein oder Alkohol spät am Abend. 5: Nutze das Morgenlicht direkt nach dem Aufstehen für 10 bis 15 Minuten, um deine innere Uhr zu kalibrieren. Kommen wir zum Thema Stress, dem stillen Testosteron-Gegenspieler und Energieräuber. Chronischer Stress bedeutet chronisch hohe Cortisolspiegel. Cortisol, das Stresshormon, ist biochemisch gesehen der direkte Gegenspieler von Testosteron. Ist natürlich sinnvoll. In einer akuten Stresssituation braucht der Körper Ressourcen für Kampf oder Flucht, nicht für Aufbau. Unser moderner Dauerstress ist hier das Hauptproblem, der die sogenannte HPA-Achse überaktiv hält. Deine wichtigsten Do's für effektives Stressmanagement im Alltag. 1: Nutze simple Atemtechniken wie die Boxatmung zum Beispiel, um dein Nervensystem schnell zu beruhigen. 2: Integriere regelmäßige Bewegung in der Natur sowie kurze Einheiten, Achtsamkeit oder Meditation in deinen Alltag. Schon 5 bis 10 Minuten pro Tag reichen. 3: Lerne öfter Nein zu sagen und klare Grenzen zu setzen, um deine Energie und Zeit besser zu schützen. 4: Schaffe bewussten Ausgleich durch regelmäßige Pausen während der Arbeit, erfüllende Hobbys und pflege deine sozialen Kontakte. Ich höre oft, dass ich abgeschlagen und gestresst wirke. Mein Cortisolwert von 6,2 Mikrogramm pro Deziliter, was am unteren Ende der Skala ist, spricht aber eine ganz andere Sprache. Er sagt eher aus, dass ich ziemlich entspannt bin. Ich wirke auf andere so, weil ich immer mega viel um die Ohren habe. Aber wenn das, was man tut, Spaß macht, und bei mir ist es zu 100% so, wird es nie zu Stress werden. An dieser Stelle eine Buchempfehlung: Die Macht der Gewohnheit von Charles Duhigg. Verstehen, wie Gewohnheiten, auch Stressreaktionen funktionieren, ist der erste Schritt, um sie zu ändern. Was sind deine Strategien, um Stress effektiv abzubauen oder deine Schlafqualität zu maximieren? Teile gerne deine Tipps in den Kommentaren. Kommen wir zum Thema Ernährung. Du bist, was du isst. Das gilt besonders für deine Hormone. Vergiss die meisten teuren Testo-Booster-Pillen. Deine Küche hat viel mehr Power. Fette sind deine Freunde, die richtigen wohlgemerkt. Warum sind Fette so entscheidend? Cholesterin ist der direkte biochemische Vorläufer für Testosteron. Gesunde Fette sind absolut essentiell. Eine zu fettarme Ernährung ist einer der sichersten Wege, deinen Testosteronspiegel zu senken. Deine Do's für eine testosteronfreundliche Fettzufuhr. 1: Gesättigte Fette aus guten Quellen wie zum Beispiel Bio-Eiern inklusive Eigelb, Weidebutter, hochwertigem rotem Fleisch oder Kokosöl.
Sie sind wichtig für die Zellmembranstruktur und Hormonproduktion. 2. Einfach ungesättigte Fettsäuren. Olivenöl, Avocados, Mandeln, Macadamianüsse. Alle wirken entzündungshemmend. 3. Mehrfach ungesättigte Omega-3-Fettsäuren. Fetter Kaltwasserfisch wie zum Beispiel Wildlachs oder Makrele, Leinsamen, Chiasamen, Walnüsse. Alles wichtig für die Reduktion von Entzündungen, die Testosteron negativ beeinflussen können. Und hier sind die Don'ts zu Fetten. 1. Transfette aus stark verarbeiteten Produkten. Fastfood, Fertiggerichte, Gebäck. 2. Billige, raffinierte Pflanzenöle, wie zum Beispiel Rapsöl, Sonnenblumenöl, Maiskeimöl, in großen Mengen unbedingt vermeiden. Diese fördern Entzündungen. Kommen wir zum Thema Protein bzw. Eiweiß. Ein wichtiger Baustein, aber die Dosis macht das Gift. Du achte auf eine Zufuhr von hochwertigen, möglichst vollständigen Proteinen aus natürlichen Quellen. Ich werde oft gefragt, wie viel Gramm Eiweiß ich pro Kilo Körpergewicht zu mir nehme. Ich messe rein gar nichts. Esse einfach High Protein, High Fat und Low Carb, basierend auf natürlichen Quellen. Gute Quellen sind Fleisch, Fisch, Eier, hochwertige Milchprodukte und Hülsenfrüchte. Don't: Exzessiver Proteinkonsum ist nicht unbedingt besser für Testosteron und kann den Körper belasten. Kommen wir zu einem meiner Lieblingsthemen: Zucker. Hier gibt es keine Do's, nur Don'ts. Zucker ist einer der größten Testosteronkiller überhaupt. Ständiger Zuckerkonsum führt zu chronisch erhöhten Insulinspiegeln. Hohe Insulinwerte können die Testosteronproduktion direkt unterdrücken und die Insulinresistenz fördern. Eine Studie im Journal Clinical Endocrinology zeigte, dass 75 Gramm Glucose in etwa 2 Dosen Cola den Testosteronspiegel bei Männern um bis zu 25% senken können, für mehrere Stunden. Ein weiteres Don't in diesem Kontext sind stark verarbeitete Lebensmittel. Die sind oft eine Nährwertkatastrophe, voll mit raffiniertem Zucker, ungesunden Fetten, künstlichen Zusatzstoffen, viel Salz. Denk logisch, dein Körper ist für echte, naturbelassene Nahrung gemacht, nicht für Laborkreationen der Big Food-Industrie. Diese Produkte fördern Entzündungen und Übergewicht. Kommen wir zu ein paar natürlichen Testosteron-Boostern, den Mikronährstoffen aus der Nahrung. 1. Zink. Absolut essentiell für die Synthese von Testosteron und die Funktion der Zellen. Gute Quellen sind hier Austern, Rindfleisch, Kürbiskerne, Linsen. 2. Magnesium. Beteiligt an über 300 enzymatischen Prozessen, auch der Hormonproduktion. Gute Quellen sind hier grünes Blattgemüse, Nüsse, Samen, Bitterschokolade. 3. Vitamin D. Wirkt wie ein Steroidhormon und ist direkt an der Testosteronproduktion beteiligt. Mehr dazu gleich. 4. Bor. Ein Spurenelement, das helfen kann, freies Testosteron zu erhöhen und den Östrogenspiegel zu senken. Gute Quellen sind hier Mandeln, Avocados, Brokkoli. 5. Selen. Wichtig für die Schilddrüsenfunktion, die eng mit Testosteron zusammenhängt. Eine gute Quelle sind zum Beispiel Paranüsse. An dieser Stelle kann ich das Buch Darm mit Charme von Julia Enders empfehlen. Ein gesundes Darmmikrobiom ist unglaublich wichtig für die Hormonbalance und die Nährstoffaufnahme. Hier ein Zitat aus dem Buch: Der Körper wird besser, wenn man ihn besser behandelt und ihm die richtigen Bausteine gibt. Und denk dran, das fängt auf deinem Teller an. Kommen wir zur Bewegung. Dein Körper ist nicht dafür gemacht, den ganzen Tag zu sitzen. Er ist dafür gemacht, gefordert zu werden. Und er belohnt dich dafür mit einem gesünderen Hormonhaushalt. Der unangefochtene Königsweg zur Testosteronoptimierung ist Krafttraining. Warum so effektiv? Schweres Krafttraining mit Grundübungen, die viele große Muskelgruppen zeitgleich beanspruchen, ist ein potenter, natürlicher Testosteronbooster. Es sendet ein starkes anaboles Signal. Eine Meta-Analyse im Journal of Strength and Conditioning Research bestätigte, dass Krafttrainingsprogramme, insbesondere mit moderatem bis hohem Volumen und Intensität, zu einem signifikanten Anstieg des basalen Testosteronspiegels führen. Deine Do's für testosteronförderndes Krafttraining. 1. Fokus auf Grundübungen. Kniebeugen, Kreuzheben, Bankdrücken, Überkopfdrücken, Rudervarianten, Klimmzüge. Diese Übungen rekrutieren die meiste Muskelmasse und erzeugen die größte hormonelle Antwort. 2. Angemessene Intensität. Fordere dich heraus. Ziel auf einen Wiederholungsbereich von etwa 6 bis 12 Wiederholungen pro Satz, wobei die letzten Wiederholungen anstrengend sein sollten, nahe am technischen Muskelversagen. 3. Progressive Überladung, Progressive Overload. Versuche dich im Laufe der Zeit kontinuierlich zu steigern, sei es durch mehr Gewicht, mehr Wiederholungen oder mehr Sätze. Ein Beispiel: Schaffst du heute 3 Sätze Kniebeugen mit 80 Kilo für 8 Wiederholungen, versuche nächste Woche 9 Wiederholungen oder 85 Kilo. Punkt 4, das ist meiner Meinung nach das Allerwichtigste: Regelmäßigkeit und Konstanz. 2 bis 4 gut geplante Krafttrainingseinheiten pro Woche sind ein hervorragender Richtwert. Für die Motivation hier ein schönes Zitat von Vince Lombardi:
Erfolg kommt nicht über Nacht. Er ist das Ergebnis von kleinen, disziplinierten Schritten, die Tag für Tag gemacht werden. In meinem Video zum Sixpack-Training liefere ich einen konkreten Trainingsplan mit Videoanleitungen und ein Dokument mit 278 Übungen inklusive Videos für jede Übung. Damit erzielst du mit wenig Zeitaufwand große Erfolge. Kommen wir zu den Don'ts beim Training. Die Gefahr des Übertrainings. Weniger ist manchmal mehr. Zu langes, zu häufiges und zu intensives Training ohne ausreichende Regeneration kann ins Gegenteil umschlagen. Es kann zu chronisch erhöhten Cortisolspiegeln führen, die dein Testosteron unterdrücken. Achte auf Signale wie chronische Müdigkeit, Leistungsabfall, Schlafstörungen oder erhöhte Reizbarkeit. Trainingseinheiten sollten idealerweise nicht viel länger als 60 bis 75 Minuten sein, reine Trainingszeit. Ich persönlich trainiere nur 5 mal 33 Minuten pro Woche und das reicht vollkommen für meine Form aus. Kommen wir zum Lebensstil. Jede Bewegung zählt. Hier die Do's. Nicht nur das formelle Training ist wichtig, sondern auch deine allgemeine körperliche Aktivität. Geh zu Fuß, nimm die Treppe, erledige Besorgungen mit dem Fahrrad, spiel mit deinen Kindern. Wenn du einen Bürojob hast, steh regelmäßig auf. Wir brauchen keine E-Bikes, E-Scooter oder E-sonst was, da wir schon zu wenig Bewegung haben. Denk logisch. Dein Körper interpretiert ständige Aktivität als Signal. Ich werde gebraucht, also produziere ich mehr Testosteron. Ein guter Booster ist hochintensives Intervalltraining. HIIT. Ein Du. Kurze, intensive HIIT-Einheiten können Testosteron und Wachstumshormone positiv beeinflussen und sind sehr zeiteffizient. Aber auch hier gilt Qualität vor Quantität und nicht zu oft pro Woche. 1- bis 2-mal zusätzlich zum Krafttraining kann auf jeden Fall reichen. Last but not least kommen wir zum Ausdauertraining. Hier die Do's und Don'ts. Moderates Ausdauertraining ist gut für die Herz-Kreislauf-Gesundheit. Exzessiver, lang andauernder Ausdauersport ohne adäquate Regeneration kann jedoch den Cortisolspiegel erhöhen und den Testosteronspiegel senken. Finde hier die richtige Balance. Wenn dir diese praxisnahen Trainingstipps gefallen, gib dem Video gerne einen Daumen nach oben. Jetzt wird es spannend. Es gibt da draußen einige heimtückische Testosteronräuber, denen wir oft unbewusst ausgesetzt sind. Körperfett, der versteckte Aromatase-Aktivator in deinen Zellen. Warum ist überschüssiges Körperfett ein Problem? Überschüssiges Körperfett, besonders viszerales Bauchfett, ist hormonell aktiv. Fettzellen enthalten das Enzym Aromatase. Aromatase wandelt dein Testosteron in Östrogen um. Denk logisch. Das ist ein Teufelskreislauf, denn ein höherer Östrogenspiegel bei Männern kann die Fetteinlagerung begünstigen und die Testosteronproduktion drosseln. Männerbrüste willkommen. Halte deinen Körperfettanteil gesund, ideal zwischen 10 und 15%. Ernährung und Training sind hier deine Waffen. Kommen wir zu Alkohol, dem geselligen Partytrunk und Killer für deine männlichen Hormone. Regelmäßiger und übermäßiger Alkoholkonsum ist Gift für dein Testosteron. Alkohol senkt ihn direkt, kann die Östrogenwerte erhöhen, teilweise durch Aromataseaktivierung in der Leber, stört die hormonelle Achse und kann die Leber belasten. Ein gelegentliches Glas ist okay, aber tägliche Exzesse nicht. Obacht auch bei Xenoöstrogen. Das sind menschengemachte Chemikalien, die wie Östrogen wirken und deine Hormonbalance als endokrine Disruptoren stören. Prominente Beispiele sind hier BPA und Weichmacher in Kunststoffen, Konservendosen und sogar auf Kassenzellen. Studien zeigen ganz klar negative Auswirkungen auf männliche Hormone. Auch Pestizide auf konventionellem Obst und Gemüse sowie Parabene in vielen Kosmetikprodukten sind relevant. Mittlerweile nutze ich keine Duschgels oder andere Chemikalien und setze daher auf natürliche Alternativen wie zum Beispiel die Aleppo-Seife hier, die ich euch unten auch in der Videobeschreibung verlinkt habe. Dann kommen wir zu Vitamin D, das Sonnenhormon und seine Schlüsselrolle. Es ist ein Prohormon und direkt an der Testosteronproduktion in den Zellen der Hoden beteiligt. Ein Mangel ist weit verbreitet. Die besten natürlichen Quellen sind 1. Sonnenlicht auf deiner Haut. Täglich 15 bis 30 Minuten mit möglichst viel freier Haut an der Sonne, idealerweise mittags. Dann Nahrungsquellen, aber hier auch wirklich bedingt. Fetter Fisch, Eigelb und Leber leisten auch einen kleinen Beitrag. Vitamin D3 ist das einzige, was ich selbst im Winter supplementiere. So Männer, das war ein tiefer Tauchgang. Fassen wir die Kernaussagen zusammen. Dein Testosteron natürlich zu steigern ohne teure Supplemente ist absolut machbar. Die Schlüssel sind: 1. Priorisiere deinen Schlaf. 7 bis 9 Stunden Qualitätsschlaf sind nicht verhandelbar. 2. Werde zum Meister deines Stresses. Cortisol ist der Feind deines Testosterons. 3. Iss echte, naturbelassene Lebensmittel. Viele gesunde Fette und Proteine, viele Ballaststoffe, wenig Zucker, am besten gar keinen und keine stark verarbeiteten Produkte.
4. Trainiere smart und fordere deinen Körper. Regelmäßiges Krafttraining und ein aktiver Lebensstil. 5. Entlarve und meide die Testosteronräuber. Reduziere überschüssiges Körperfett, minimiere Alkohol und achte auf Umweltgifte. Es geht um einen ganzheitlichen Ansatz, um die Rückbesinnung auf natürliche Prinzipien. Denk logisch, dein Körper ist ein Wunderwerk und weiß, was gut für ihn ist, wenn du ihm die richtigen Signale gibst. Ich hoffe von Herzen, dieses Video hat dir nicht nur Wissen vermittelt, sondern dich auch motiviert. Es geht nicht um schnelle Fixes, sondern um nachhaltige Veränderung. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann tu mir einen Gefallen, abonniere den Kanal und gib dem Video einen Daumen nach oben. Das ist der beste Weg, mich zu unterstützen. Und jetzt bist du dran. Welchen dieser Tipps wirst du als erstes umsetzen oder praktizierst du schon erfolgreich? Schreib es gerne unten in die Kommentare. Ich bin gespannt auf den Austausch, lese jeden Kommentar und beantworte ihn auch. Für das Thema des nächsten Videos stimmen wir noch in der Telegram-Community ab. Werde gerne Teil der Community und gestalte den Kanal aktiv mit. Bleib du gesund, bleib stark und triff die richtigen Entscheidungen. Und zum Abschluss noch ein Zitat von Jim Rohn. Kümmere dich um deinen Körper. Es ist der einzige Ort, den du zum Leben hast. In diesem Sinne, Peace out.